Drücken Sie zum Zusammensetzen der Maske nach dem Reinigen den Drehgelenksanschluss in das Winkelstück. Verbinden Sie das Rollfit Maskenkissen mit dem Maskenrahmen, sodass ein Klicken zu hören ist. Befestigen Sie die Luftverteilerkappe und das Luftverteilerpad mit dem Winkelstück. Schieben Sie die vier Bänder des Kopfbandes in die Schlitze des Maskenrahmens. Die Klettbänder müssen dabei nicht gelöst werden. Die Maske ist nun wieder einsatzbereit.